Jonas, was är los? Lange nicht gesehen, Michael, was? Ich habe endlich eine dunkle. Ach so. Na gut. Mehr oder weniger auf Lager. Shanti. Na, Freunde, aus der Bahn. Und da oben haben wir das Level 10 Tor. Mal schauen, was da gibt. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Jawohl. Ein Secret und Aha. Mystery. Oh, schau, dieser. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das Buch der Schatten. Da gibt dann grad so Artworks, oder? Da gibt die Artworks erinnert. Ich glaub, bei der N64-Version hat er erinnert einen Violator gekriegt. Okay, Buam und Madels. Ich würd mal sagen, Bossfight. Der allerletzte. Und dafür muss ich jetzt zum Maschinenblock. Der Maschinenblock. Achso, da sind wir. Ich mag behaupten, der Boss hat es in sich. Mikey! Luke! Hier ist es zum Fürchten, Mikey. Echt schlimm. Wenn die mich kriegen, dann bringen sie mich um. Luke, beweg dich nicht. Bleib, wo du bist. Ich komme und hol dich. Mein Gott, Luke. Nein. Ja, Bengel, hin tut auch nix. Pass auf, nochmal alles auffüllen, gell? Wo's geht? Okay, Leute, bin zurück. Er hat immer die ganze Sache noch abgestürzt. Trifft sich gut. Am Schluss also. Aber zum Glück hab ich gespeichert gehabt. Pass auf, wir waren ja auf dem Weg zu Legion. Zum letzten Bossfight. Das, mein ich, kann die harte Nummer werden. Ja, pass auf, da haben wir lauter Echtformen, aber mit denen, die kriegen wir es nimmer zum Tun. Ich mein, Seelen gibt's ja gar nicht mehr. Moment, nochmal speichern. Zur Sicherheit. Legion, bin da. Kann rund gehen. Warte mal. Der Violator oder das Schädel. Sehen wir schon. Jetzt abwehren, dann draufhalten. Luke, da bist du ja. Was machst du denn, einfach wegzurennen? Luke! Hi, Mikey! Schön, dass du gekommen bist. Ich hab schon auf dich gewartet. Ich hatte solche Angst, Mikey. Angst, die würden mich kriegen. Du würdest mich nicht holen kommen. Hier, nimm, Luke. Du hättest doch wissen müssen, dass ich immer für dich da bin, kleiner Bruder. Da war was ganz Schlimmes in der Dunkelheit, Mikey. Ganz furchtbar schlimm. Noch schlimmer als der schwarze Mann. Die haben schlimme Dinge mit mir gemacht, Mike. Ich will gar nicht daran denken. Oh Gott, es tut mir so leid, Luke. Hey, soll ich dir einen coolen Witz erzählen, Mikey? Einen Witz? Also, Ein Mörder und sein Opfer, die wanderten Hand in Hand geradewegs durch einen tiefen, finsteren Wald. Das Opfer hält die Hand des Mörders ganz, ganz fest umklammert. Und dann schaut es ihn mit seinen großen braunen Augen flehend an und sagt: „Ich fürchte mich wirklich vor diesem großen, finsteren Wald.“ Luke, was zum Teufel? Und der Mörder, der seufzt und dann sagt er: „Du fürchtest dich? Was zum Teufel soll ich dann erst sagen? Schließlich werde ich auf dem Rückweg ganz allein sein.“ Guter Witz, oder, Mikey? Ist doch ein verdammt guter Witz, meinst du nicht? Du bist nicht Luke. Du bist nicht mein Bruder. Glückwunsch. Du hast soeben den Idiotenpreis gewonnen. Die ganze Zeit war es nicht dein Bruder. Wir wollten sicher sein, dass du unserer Fährte folgst. Also wirklich, Michael, du musst langsam mal lernen, die Toten in Frieden ruhen zu lassen. Wer bist du? Und er fragte ihn: „Wie heißt du?“ Er antwortete ihm: „Legion ist mein Name, denn unserer sind viele. Und auch du, Shadow Man, bist Legion. Die Seelen der Vielen füllen dich an bis zum Bersten.“ Zur Hölle mit dieser obskuren Scheiße. Schmier sie dir sonst wohin. Alles, was ich jetzt will, ist wissen, dass du erledigt bist. Du kapierst es wirklich nicht, oder? Du bist ein noch blöderer Schwachkopf und Poseur, als ich dachte. Als ich vor so vielen Jahren meinen grandiosen und unglaublich brillanten Plan ersann, der dir als Prophezeiung bekannt ist. Was? Die Prophezeiung stammt von dir? Natürlich tut sie das, du Trottel. Hast du etwa diesen ganzen Schwachsinn geglaubt von den alten Göttern, die ihr Wissen weitergeben an die Ahnen? Ich war der einzige Gott, den es jemals gab. Ich war es, der in den Träumen der Ahnen zu ihnen sprach und den Samen für meine triumphale Rückkehr legte. Natürlich hätte ich vor all diesen Jahren auf keine willigere Marionette hoffen können. Zum Glück bist du diese Marionette, Michael Leroy. Und nachdem du dem armen Lukey jetzt so brüderlich seinen Teddy zurückgegeben hast, kommst du natürlich nicht mehr hier weg. Du Bastard! Vielen Dank. Ich vermute, du hast Lecat gelesen, denn es steht geschrieben: „Und die Macht der dunklen Seelen wird über Legion kommen.“ Ich wusste, die dunklen Seelen würden nicht leicht zu bekommen sein, und ich brauchte jemanden, der sie mir bringt. Und schon bist du da, erfüllt von ihrer unsterblichen Macht, einer Macht, die ich brauche als Antrieb für meine dunkle Maschine und um meine Armee durch den Schleier auf die andere Seite ins Reich der Lebenden zu versetzen. Wie es war zu Anfang, wie es ist und sein wird immerdar. Es ist noch nicht vorbei. Oh, ich glaube doch, Michael. Wirklich und wahrhaftig vorbei. Wir richteten das Wort an Pike, Petrakian, Cruz und die anderen, auf dass sie den Weg bereiten würden. Wir flüsterten Nettie süße Worte ins Ohr, als sie schlief, und sie schickte dich herüber zu uns, ganz wie das sprichwörtliche Lamm zur Schlachtbank. Die Macht ist in dir, Shadow Man. Die Macht zur Entfesselung der Apokalypse über deine nichtige kleine Welt. Der Thron erwartet dich, Michael Leroy. Du bist der Treibstoff für unsere große Maschine. Wie es war zu Anfang, wie es ist und sein wird immerdar. Amen, sage ich dazu. Pass uff, gespeichert hab ich. Kann's rundgehn. Diesen Hamperer. Wobei, es geht noch. Wieder speichern. Da bin ich uff de sichern Seite. Steh auf! Steh auf, du Scheißkerl! Wehe, mir scheint, ich bin erledigt. Damit hast du wohl nicht gerechnet, dass die dunklen Seelen, die ich jetzt besitze, mir sogar noch größere Macht verleihen würden. Macht genug, dich zu besiegen. Das glaubst du vielleicht. Doch leider ist auch dies wieder nichts als ein ganz erbärmlicher Irrtum. Was zum... Jetzt flippt er aus. Hölle und Verdammnis! Nun wirst du sterben! Freunde, geht rund. Neihalten. Come on, bleib gut. Alter, das is wieder fertig, oder? Mit Sicherheit. Lauf, Mikey. Kann hässlich werden. Wo is er denn? Was sagst du? Und die Schnauze ist schon voll. Nein, okay. Ich muss die Fresse jetzt gscheit polieren, gell? Damit er's kapiert. Na gut. Bin ich wieder fort. Seinen Soll muss ich noch licken, gell? Also bin ich erledigt. Okay, Mikey. E Rund laufen, damit ich fit bleib. So, etwas Muni. Neihalten. Wobei, renn ich wieder durch. Also schieß. Vorsicht, da kommen se. Die Säulen der Verdammnis. Oh, sehr gut. Achtung, da kommen se wieder. In Deckung gehen. Au. Voll in den Arsch. Also, war's schon. Hätt ich gemeint, es wird ein bissel komplizierter. Das war der einzige Fehler in deinem Plan, Legion. Durch die dunklen Seelen verfüge ich über die Macht, dich zu besiegen. Die Prophezeiung habe ich sehr wohl gelesen. Und die dunklen Seelen werden über Legion kommen. Hier hast du sie! Ich glaube, das ist der richtige Moment für einen schnellen Abgang. Verdammt und zugenäht. Der Junge hat's doch tatsächlich geschafft, was? Sieht aus, als müsstest du mir noch einen ausgeben, Michael. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten, der Wanderer zwischen den Welten, der unsterbliche Voodoo-Krieger. Als Gott zertrete ich die zuckende Visage der Schlange im Reich der Toten. Waffe in der Hand, meine Hand im Bogen, den Todesstoß führend. Das Grauen Das Grauen. Ich gebe mich ihm hin.